Do you remember? Hab mehr Vergangenheit als Zukunft, mehr Tote als lebende Freunde. Heute beginnt der Rest meines Lebens, der muss gefeiert werden. Kommt nie mehr zurück. Keine Zeit, die Uhr läuft ohne meine Zustimmung. Do you remember? Wir wollten die Welt retten, im Kibbutz in Israel arbeiten, in Bethel für Behinderte uns einsetzen, so viel zu tun, die große Liebe finden. Demonstrierten gegen Todesstrafe, die Mauer, Atomkraftwerke und für die Pille. Für Gleichberechtigung in der Arbeit und Liebe. Do you remember? Waren zu jung für Führerschein, Disco, heute disqualifiziert für Kredite, nur noch von Sterbekasse akzeptiert. Was hat die Zeit mit uns gemacht? Singt Udo Lindenberg. Haben sie verschwendet? Alles dauerte zu lange. Erwachsen werden. Die Erziehung abschütteln. Allein entscheiden. Wollt ihr immer woanders sein? Bin jetzt bei mir. Enttäuschend. Kenn mich ja schon so lange. Wir sind alt. Keine Zeit zu verschwenden. Dürfen Fehler machen. War nie so mutig wie heute. Hab nichts zu verlieren. Alles zu verschenken. Angst ist dem Übermut gewichen. Noch viel zu tun. In Florenz einen Italienischkurs beginnen. Die chinesische Mauer begehen. Freundschaften pflegen. Muss nicht mehr kämpfen. Festhalten. Kann loslassen. Lernt meine Kraft kontrollieren. Sorgsam verwalten. Für Notfälle bereithalten. Schöpf jetzt aus dem Vollen. Reserve unnötig. Steh an der Haltestelle. Kein Zug hält an. Leben fährt an mir vorbei. Do you remember? Es war gestern. Da haben wir die Wartenden übersehen. Jetzt sind wir alt und weise. Erfahrung kostenlos abzugeben. Keiner will sie haben. Leben schien unendlich. Jetzt nur noch Augenblicke. Lass uns leben. Nicht für Vergangenes schämen. Wir sind in den gleichen Marmor geschnitten. Wir können uns Vertrauen schenken. Alle sind wir Inseln. Noch einmal etwas Verbotenes wagen. Schwarz und ohne Helm fahren. Keine Steuern zahlen. Nachts am Ostsehstrand im Sand schlafen. Noch einmal verrückt vor Glück. Do you remember? Die Flut steigt. Wir verschwinden. Gedulde dich, mein Tod. Abrufbereit. Ich rufe dich, wenn ich Zeit habe. Gestern ist passé. Morgen ist heute. Ein Schritt ins Unbekannte. Ich liebe das Leben. Die Menschen. Und ganz besonders mich. Das ist ein bisschen ein bisschen. Oder ist das Leben. Liebe. Untertitelung des ZDF, 2020